Ich bin mein eigenes Gift Ich tue mir immer wieder weh Und dann nehm ich es zu weg Und dann nehm ich es zu Zeh ein Zeichen wo kein Fest Du sagst mir tausend Maladä Du bist dein eigenes Gift Du bist das Kleid zu meinem Stift Angelekt und abgeteilt Lade nach und schieß doch Wow wow ganz ruhig ganz ruhig Ganz ruhig ey Also dieser Gaming Look Gefällt mir auf jeden Fall Das ist an erster Stelle Am Anfang dieses Design Dieses Design ja was So richtig auf Gaming angelehnt war Ich zeig's euch das mal kurz So direkt am Anfang Ja da war's schon Wie ihr sehen könnt Dieses Zurück Und hier Dieses Directed by Ich verpixelt das Das ist richtig verpixelt Ja ist auf jeden Fall Was ganz besonderes Aber ein bisschen crazy muss ich sagen Ein bisschen verrückt Noch lange nicht so verrückt Wie das eine Lied Oder die 2-3 Lieder von UFO Also verrückt Muss man jetzt nicht negativ ansehen Aber es entspricht auf jeden Fall nicht der Norm Und dieses Lied jetzt Ja Ich weiß nicht ob man jetzt 2-3 Mal das hören muss Und es dann ungefähr Aber jetzt kann ich jetzt noch nicht sagen Ey das ist geil Ey das klickt richtig Und so Weißt du Aber schauen wir zu weiter Jedes Mal auf mich Ja das ist viel Aber ich Bist du Ab bin ich unten Und bist du oben Wenn die ewige Wirkung sitzt Aber gehst du mit mir mit Dann krieg ich noch ein Stück Zuerst mal raggrüne Faust Große Ball Meiflich Punkt in der Brust Wir bieten untereinander keinen Halt Aber ist uns alles eigentlich bewusst Du bist dein eigenes Geft Ich bin mein eigenes Geft Habt ihr keine Rückenschmerzen? Schaut euch das mal an Da muss man doch Rückenschmerzen haben Schaut euch das mal an Also es ist was Neues auf jeden Fall Ich meine Ich kenne noch niemanden Der das so aufgenommen hat Also ich habe noch niemanden gesehen So meine ich das Aber Femme ist von weiter Easy peasy weiter Wir sind einmal zu nicht Ich bin mein eigenes Geft Ich tue mir immer wieder weh Und dann nehme ich es zu weg Und dann nenne ich es zu weg Sehe ein Zeichen wo kein Test Du sagst mir tausendmal ab dem Du bist dein eigenes Geft Ich würde viel zu gern vergessen was wir waren Und ich würde eigentlich vergessen was wir sind Aber Leben läuft in Schienengleichen Bahnen Und so treffen wir uns wieder auf ein Drink Wer immer uns klingt Will all deine Toxine in mir trennen Was doch immer wir auch sind Die Szene auf dem Auto ist auf jeden Fall geil Also ich finde die halt chillig Ist halt so ein bisschen Also er hat dieses Video echt kreativ gemacht Ist auf jeden Fall mir ein bisschen zu depri Zu negativ Kaum mal hören Aber jetzt nicht immer Und in diesem Stil ist es auch nicht meins Aber das Video gefällt mir wirklich sehr Das Video gefällt mir wirklich sehr Auf jeden Fall zu verrückt Ja Ich finde das Video zu verrückt Beziehungsweise das Lied an sich zu verrückt Bisschen durchgedreht Scheiße kann man das jetzt auch nicht nennen Weil Der Ausdruck ist immer noch kreativ Und einzigartig Deswegen ist hier auf jeden Fall nicht sagen kann Das ist scheiße Auf jeden Fall nur was besonderes Beziehungsweise das einzigartiges Und kurios zugleich Ich sage nur meine Meinung Wenn es wem es nicht gefällt Dann ist das so ne Ich wünsche euch trotzdem einen wunderschönen Tag Und Dankeschön Danke dass ihr zugeschaut habt Und Ja Wir fangen dieses Lied Und Schönen Tag Ja Ich weiß es Schönen Tag Untertitelung des ZDF, 2020